Yo, what up, YouTube? Heute sind wir back. Wir gehen go Cornrows machen. Oh my God! Das zweite Mal, vor einem Jahr habe ich es schon mal gemacht. Heute bin ich nicht allein. Ich habe Leute dabei. So, eine riesige Legende trifft hier gerade am Bahnhof in Biel ein. Oh, Chris! Yo, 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 yo! What up, bro? It's good. Oh, sorry. Oh, das weh. Chris, die Legende, nimmt uns wieder mit zu Almara Biel. Boah, der Bruder hat es schon letzte Woche gemacht. Travieso, bist du schon nervös? Ich habe einfach Angst, dass meine Uhr nicht langt. Ja, bei ihm ist es ein bisschen knapp. Haare sind ein bisschen kurz, aber ja, wir hoffen, dass Almara irgendwie das System kann dribbeln kann. Biel, Zentrum angekommen. Ici c'est bien. Jungs, bei wem sieht es jetzt am besten aus? Bei mir. Bei dir? Nein, bei mir. Aber es ist Scandi. Oh mein Gott. Also, eine Sache wird bodenlos. Oh, das ist der Forehead Reveal, den wir hier erleben. Oh mein Gott, wir gehen morgen ins Trainingslager. Auf dieser Stirn werden wir landen mit dem Flugzeug. Ich sage euch. Der Wunderladen ist da. Wir sind ready. Rein da, rein da. Schweine Sani, Schweine Sani, Schweine Sani. Hey! Weißt du, man könnte sich fragen, wer die längsten Ohren hat. Aber wir wissen alle, wer der längste hat. Bist du ready? Ja. Let's go, komm. Muss ich aufstehen? Er kann einfach oben machen, aber es wird irgendwie gut kommen. Sind Sie nervös? Nein. Denken Sie, das wird eine gute Sache? Nein. Bro is getting chopped. God Wie alt damn. ist schon chopped? Er muss noch Seitentaper machen, es wird so lustig, oh mein Gott. Sie hat heute echt Geburtstag, wir bekommen noch Free Kuchen. Das ist crazy. Mal bin ich jetzt dran. Aber ja, trust, ja, trust. Sag mal das Ranking, bei wem wird es am schlechtesten aussehen, bei wem am besten? Ich sage, ja, bei Marvin am schlechtesten. Nein, es kann gut aussehen, aber ist das am schlechtesten? Elio, wer so lange Haare hat, am besten sein. Hugo? Nachher Neo oder ich? Ah, Neo, ja, da gar nicht gesehen, das erste Mal gesehen. Ja. Ich sage, Neo wird am besten aussehen mit dem. Sagst du? Ja. Das ist so nervös, das ist crazy. Kann man mal machen. Es gibt eine gute Google-Bewertung. Der Bruder ist am Sterben. Mann, wie lebst du noch? Nein, sagt er. Seine Schwester ist auch im Vlog. Mach so, mach so. Fais comme ça, fais comme ça. Sie hat den Zahn verloren. Les dents. Er ist echt am Grennen, Alter. Wie fühlt seine Augen sind. La tête, j'ai mal à la tête. Er sagt, j'ai mal à la tête. Oh, der Bruder hinterfragt sein ganzes Leben gerade. Er hinterfragt sein ganzes Leben. Hexenverbrennung. Legendär, wer ist um, voll um? Von reden. Es sieht geil aus, aber es sieht gut aus. Es hat ein bisschen weh, das Reden. Oh mein Gott, der Hairline ist ja crazy. Ich bin jetzt hure am Flame, aber am Schluss hat es bei allen einfach hure geil ausgesehen. Oh, die Linie. Hey. Der nächste wird hops genommen. Kurz Coop gegangen, oder Migros, nein, Coop war es. Jetzt gehen wir back, schauen, wie weit der Elio ist. Kurz Selbstmordversuch, rote Ampel. An alle kleinen Kinder, die meine Vlogs schauen, macht das nicht nachher. Oh shit, Carl ist da, Mann. Legende. Stell dich mal ein bisschen. Crazy. Und was sagst du dazu? Es ist ein komisch. Bist du zufrieden? Mach ja. Aber du hast schon. Warte, warte, du mal. Von unten kommen wir rein, hast du einen Baldi. Hugo ist jetzt dran an die Frisur. Ja, die sind irgendwo da auf TikTok wieder am Rumscrollen. Ja. Ich weiß nicht, was ich soll machen soll. Ich lasse euch noch wählen, ihr dürft entscheiden. Also, ja, jetzt Ihnen die Möglichkeit gegeben, dass Sie dürfen auswählen, was für Cornrows ich bekomme, weil ich kann mich nicht entscheiden. Das heißt, ich werde dann einfach her sitzen und ich sehe dann, was passiert. Sie zeigen ihr das Bild und ja, ich bin echt gespannt. Und du? Hä? Und du? Soll ich sagen? Brüder ist am Kochen. Das wird crazy. Oh, ich schwöre, das Bild wird so crazy. Er hat ja eigentlich auch noch, Mann. Ja, natürlich hat er noch. Ah, schön, sehr schön. So Jungs, jetzt bin ich Kameramann. Wir haben jetzt für Otto ausgewählt. Wir machen jetzt Die schon was. die hier. Wir machen jetzt die. Er hat keine Ahnung hat er, was er macht. Wenn du einfach kannst nicht filmen. Gib die Kamera mit. Das sollen wir rausschneiden. Nein, sollen wir nicht rausschneiden. rausschneiden. Und du, Hugo, bist du glücklich, bist du zufrieden? Nee, Also, bist du zufrieden? Nee, Ja? Nee. Otto hat schon herausgefunden, was er macht, Mann. Alter. Das ist langweilig, Mann. Alter. Nein, schon Ja, ich sehe, sie macht Kurven, ich glaube, es muss Kurven sein. Erste Call. Schon machen. Aber wir sehen meine Geheimratsecken wegen dem weniger, wegen dem Design, das jetzt nicht gefällt. Schon. Und da ist bodenlos, ja. Dort jetzt scheisse ich, Bro. Bro, Jetzt musst du auch kämpfen, Otto. Du kannst nicht lachen, es zieht nur. Ich lache im Herz, immer. Ich muss immer positive Energie verbreiten. Bro, ich sehe aus wie eine Frau, wenn es so an der Seite runtergeht. Ja. Mit Geburtstag. Cumpleaños feliz. ¡Una ollita! King, Bro, King. So, der Otto. Ja. Hier, auch voll im Business. Ja, ich weiß nicht sagen, gut wird's. Hey, ich sag dir, das sieht schon gut aus. Hä? Gell? Das 9. Hier haben wir den Pri Hugo. Zeig mal, zeig mal. Wow. Zwei müssen noch Haar schneiden. Okay. Und jetzt? Warum so nicht zoomen, Bro? Hör. Ja. So, wir hier. Flashback. Bro, guck mal, wie das. Komplett. Ja, wieso lachst du jetzt? Wieso lachst du? Wie viel bist du? Hör auf. Finish? Oh, es wird verdammt geil ausgesehen. Das bin ich bei irgendwann, Alter. Das ist crazy. Das bin ich, was sagen Sie? Oh, we drei mit Cornrows. Damn. Damn. Macht das Affe, der Affe im Moto. Oh, no. Okay, stopp, stopp, stopp. Otto. Erste Cornrows von Otto. Das ist die zweite von Otto. Etwas Neues. Shake him, shake those braids, shake those braids, go shake him, shake him. Oh yeah. Shake those braids, bro. Wir haben einen riesen Call. Oh, ich sage euch ehrlich, wir müssen eigentlich doch kurz auf die Laufband und schauen, ob wir schneller sind worden. Weißt du, wegen Aerodynamik Wir und sind so. geflamed worden, wir sind geflamed worden im ganzen Chat. Oh hell no. Bro, look at those white dudes, bro. Vanilla Sky. Schon einfach am Lachen. Schon einfach am Lachen. Bro, alle sind wieder am Reagieren, Bro, die verrecken da. Hey Jungs. Du musst mir nicht schießen. Mit der Taco gegessen, du hast nicht, wie gut der ist. Oh my Kann nicht so gut sein, kann nicht so gut sein. Ich habe noch nie einen gegessen im Leben. Was sagst du, Fast Food ist ein Essladen. Boah, Wort Restaurant kennst du nicht, oder? Restaurant ist doch dort, wo alles so clean ist und so. Fast Food ist einfach schon zack, zack so. Ist Essladen. Ja, Okay. Essladen, Das Bro. doch nicht auf YouTube, Mann! Hey, wir gehen kurz in den Essladen gehen essen, bro. Und Getränk nimmst du aus dem Trinkkasten. Aus Kühlschrank? Ja, Trinkkasten. FC Biel. FC Biel, Biel. Hey, gell, wir sind da drinnen, wo die Frau kommt, weißt du, mein Vlog ist ja oben gelaufen von Otto Graffiti. Wir sind am Shooten dort, dann eine kommt so, hör mal, das ist meine Tochter in ihrem Mann. Sie zeigt echt Ding, wie heisst der Bürki? Der Marco. Marco Bürki, der Bruder von Roman Bürki, hure Legende. Sie ist einfach, also ihre Tochter ist echt Spieler-Ding. Oh, hure Film, sie sind hure im Film. Jungs, sie machen echt Cornrows so kaputt. Ah, die sind hure im Film, Bro. Warte, warte. Was hast du da für einen Strichcode auf der Stirn? Geh mal kurz das Mikro einscannen. Ah, wir können einscannen. Mann, was kostest du? Wir lassen einfach den Profil aufstellen, weil wir keine Ahnung haben. Ah, gleiche Frisur, Mann. Hure nachmachen, Bro. Ja. Wir sind nicht ready für das, Bro. Wir sind nicht ready, Bro. Die sind nicht ready. Die wissen nicht. Die wissen nicht. Die wissen nicht, Bro. Hast du nicht extra? Lass was ein Babyface, Alter. Du musst wirklich ehrlich sein. Kannst du Der Pico, Alter. Können wir uns kurz auf den fokussieren? Da? Ah, ich kann wieder mal nicht essen. Rein da. Es macht mich glücklich, es macht mich glücklich. Du dran, oh, Digga. Oha, Digga. All in. Who made this taco? Who made this burrito? Oi, oi, oi. Das muss gleich sein. Das muss gleich sein. Okay, langt, langt. Der Maffeo ist abgeliefert worden. Let's go, yes sir! Bist du ready? Hey, also, wir tun kurz die Reactions filmen, Mann. Also Marvin, du bist drin, er hat noch nicht Haar geschnitten, hä? Ich habe noch nicht Hair lang gemacht und so. Oh, nein, Hugo? Uäh! Okay, was sagst du? Was sagst du, bei wem ist am besten? Ah, warte, ich habe meine noch nicht gezeigt. Ah, warte, ich will deine Reaktion. Ich sage, bei Hugo sind am besten. Hugo, und nachher? Weil nachher schon du. Jawohl! Nachher Marvin und Felix. Rein, rein. Und noch das letzte Opfer vom Tag. Der Bre ist nervös. So, es kommt langsam. Oi, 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 da braucht es einen guten Haircut. Aber er lebt, er lebt. Braids, shake him, shake him. Alright, we ready. Jetzt brauchen wir nur noch den Haircut. Und dann sind wir ready, ready, ready. Ready, ein bisschen rum. Clean as hell jetzt, Bro. Clean. So, Volumen. Crazy. Auch mal etwas Neues. Wallah, er hat geguckt, Digga! Er hat hart geguckt! So, morgen geht's eigentlich ins Trainingslager. Aber ich kann nicht gehen, ohne meine Jungs noch mal gesehen zu haben. Das heisst, ich gehe kurz mit den Jungs ins Räumchen, dann muss ich noch einpacken und jetzt kurz die Reactions von den Kollegen filmen. Jessi! Was sagst du wieder? Shake those brains, bro! Komm ich noch. Oha, nicht einmal Reaction, Alter. Spaß. Jetzt? Ja, dir? Lebst du noch? So, jetzt brauchen wir noch die Reaction von den anderen Bres. Yo, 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 what up? Yo, da, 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 da. Arthur! What's up, what's up, what's up? Kevin ist oben! Dir geht's gut, Bro? Du bist gerade im Vlog angekommen, News schon wohnen. Pop Smoke, Bro, Pop Smoke. Hey, bei dem grad Outro. Was sagst du dazu? Was sieht krank aus? Krank, sagt er, krank. Steck das raus. Wieso lügst du? Hey, also, bei dem grad. Ich mach grad Ende für heute, Mann. Viel geiler als letztes Mal, wirklich. Nein. Ja, ich Yes, sag sir. es dir. Ich Yes, sag es sir! dir, Digga. Er hat ausgewählt, ich hab nicht mal gewusst, Bro. Das wird, ja. Bei dem Outro, es wird sicher nicht das letzte Mal sein, dass wir bei Almara waren. Ich wünsche euch einen schönen Peace out.